Musiker TV, der Mario, ich grüße euch. Die Moore Micro Preamps haben sich längst zu begehrten Dauerbrennern entwickelt und die Fans dieser begehrten Amp Modular Preamps im Pedalboard-freundlichen Mikroformat dürfen sich über einen Zuwachs freuen. Und zwar haben wir ganz neu das Preamp-Pedal Nummer 014, das Taxidea Taxus. Nun wird sich jeder fragen, was heißt Taxidea Taxus? Dieses Pedal ist dem Sound eines Suhr Badger Amps nachempfunden und Badger heißt auf Deutsch Dachs und der Silberdachs heißt auf Lateinisch Taxidea Taxus. Und da hätten wir noch das Pedal Nummer 015, Brown Sound. Dieses Pedal ist dem Sound eines alten Marshall Plexi von Eddie Van Halen nachempfunden. Wie alle Moore Micro Preamps besitzen auch diese beiden Pedale einen Clean-Kanal und einen Gain-Kanal. Es gibt eine Dreiband-Klangregelung, einen Volume-Regler und einen Gain-Regler, einen Channel-Cap-Schalter zum Anwählen der Kanäle oder Aktivierung der Speaker-Simulation, True-Bypass, stabiles Metallgehäuse. An der Stirnseite befindet sich ein Anschluss für ein optionales Netzteil. Batteriebetrieb ist aufgrund der Größe nicht möglich. Man kann die Pedale direkt an eine Soundkarte, Monitorbox oder PA anschließen, ohne dass ein Amp oder Gitarrenbox notwendig ist. Man kann die Pedale natürlich auch an einem Amp anschließen. Dazu nutzt man allerdings den Return vom Effektsloop. Dabei sollte aber die Speaker-Simulation an den Preamp-Pedalen deaktiviert sein. Als erstes möchte ich euch das Taxidea Taxus vorstellen. Das Pedal liefert satte Sounds im kleinen Format. Ob schwüle Blueslicks oder Vintage Highgain Sounds, das Taxidea Taxus zeigt Vielseitigkeit dank seiner breiten Palette an Klangmöglichkeiten. Nochmal zur Erklärung, es gibt zwei Modes für den Fußtaster, entweder Preamp-Pedal an oder aus. Bleibt man auf den Taster, kann man in den zweiten Mode wechseln und zwischen Clean und Again hin und her schalten. Blinkt diese LED, ist die Speaker-Simulation aktiviert. Möchte man sie deaktivieren, bleibt man hier auf den Taster, dann wird sie deaktiviert und die LED blinkt nicht mehr. Ich lasse den Looper jetzt mal laufen. Ich hatte das Preamp-Pedal direkt an der Soundkarte angeschlossen. Das habe ich jetzt immer noch. Ich werde dann zum Vergleich das Preamp-Pedal mal am Return vom Effektsloop am Verstärker anschließen. Dann hört man mal den Soundvergleich. Jetzt kommen wir zum Brown Sound. Der Sound dieses Pedals basiert auf den Sound eines alten Marshall Plexi von Eddie Van Halen. Modelliert wurde hier die MK1-Version.
Das war's von Musiker TV zu den Preamp-Pedalen 014 Taxidia Taxus und 015 Brown Sound. Wenn es euch gefallen hat, abonniert gerne den Kanal. Das würde mich freuen. Wenn ihr Fragen haben solltet, hinterlasst eine Nachricht unter dem Video, gebt einen Daumen hoch, schaut wieder rein. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, euer Mario.